Gute Versicherung, das hoffe ich auch, auf jeden Fall. Ähm, ja, das hoffe ich auch für dich. Wie, ich, ich. Ich habe keine gute Versicherung, nein. Äh, egal. Die Frau interessiert mich jetzt nicht. Oh, oh. Zu weit ausgeholt. Zu weit eingelenkt. So, Rechtsrunde Rechnung. Baustelle. Das war ich nicht. Der alte Heininger soll das sein? Sieht aber noch recht geschauert. Egal, wir sollen... Ah, da ist ein Sprinter. Oh. Ist aber was los? Guck uns. Was ist da? Ich habe Vorfahrt. Oder nicht? Nee. Rechts vor links. Vorfahrt. Egal. Wir wollen ja ordentlich fahren. Oh. Jetzt los? Ist das falsch gemacht? Nee. Wir wollen den Container anladen. Hat der für mich geparkt oder was? Dann halt auch selber parken. Wo bin ich nicht. Oh, jetzt fahr doch! Doch. Kack auf den Fiat. Ja, jetzt fahr von... Jetzt fahr doch! Mann. Meine Fresse. Alle keine... Alle kein Auto fahren hier. Mann. Mann, raufhoben hier. Oh. Ampel? Egal. Ich will jetzt einfach nur einen scheiß Autohändler finden. Ups. Habe ich meine Ampel mitgenommen. War nicht mein Fehler. War der Fehler vom LKW. Der hat nicht schnell genug gelenkt. Oh, hier ist rot. Mir egal. Ey, ich gönne mir jetzt hier meine Vorfahrt. Ich darf das. Ich bin... Ich komme aus der Bauern, Duski. Ich darf das. Ich habe es geschafft. Da hinten steht der Container. Oh. Ganzhaft. Ich kann dieses Kackschild aufhalten. Sind das hier... Sind das hier... Was weiß ich? Titanschilder oder was? Das muss man. Da kann ich nichts für, Leute. Das war wieder der LKW. Ich kann da nichts für. Ich bin unschuldig.